Da sehe ich deine Frau Mutter kommen. Wird dir denn der Anblick jetzt frommen? Drück mich mit gern von dir beiseite. Hab aber wahrlich nicht viel Zeit. Geh du, bring mir zurecht die Dinge, in dessen ich meinen Gruß darbringe. Bin du, mein Sohn, dass ich dich sehe. Geschieht mir so im Herzen weh, dass überwältig Geschäftigkeit dir bleibt für mich geringe Zeit. Die Abendluft ist übler Art und deine Gesundheit gebrechlich und zart. Kann dich mit Sorgen nur hier sehen. Möchtest nicht ins Haus eingehen? Gehst du dann mit und bleibst daheim? Für diesen Abend kann's wohl nicht sein. So darfst dich nicht verdrießen lassen, wenn ich dich halt hier auf der Gasse? Er ist mir ja sehr um deine Gesundheit. Vielleicht, wir könnten zu anderer Stunde. Um meine Gesundheit kein Sorgniter. Deines Gedenkens ich mich herbegab. Mir geht's nicht um mein zeitlich Teil. Doch desto mehr um dein Ewigkeit. Verziehst du dein Gesicht, mein Sohn, wenn ich die Red anhebe davon und wird die Frag dich recht beschweren, wenn ich dich mahne, ob deine Seele zu Gott gekehrt ist, ihrem Herrn? Sollst in dich gehen, ohne Spott und recht betrachten, deinen Gott, wo doch von heut auf morgen leicht eine Botschaft dich von ihm erreicht und von deinem ganzen Erdenleben ihm sollst eine klare Rechnung geben. Frau Guter, Spotteln ist mir fern. Doch weiß ich, die Pfaffen drohen halt gern. Das ist nun einmal ihr Sach in der Welt. Ist abgesehen auf unser Geld. Damit sie's bringen auf ihre Seite. Die wissen zu fädeln gar gescheit. Doch kränkt's mich, wenn sie älteren und kranken im Kopf nichts bringen als finstere Gedanken. Die Finsternis ist nur anders dicht. Doch solche Gedanken sind hell und licht. Wer recht in seinem Leben tut, den überkommt ein starker Mut und ihn erfreut ist Todesstund. Darin ihm Seligkeit wird kund. Oh, wem die Stunde des Todes allweg recht wohl betroffen, am Herzen leg. Um den braucht einer Mutterherz nicht Sorgen tragen und üblen Schmerz. Ich bin ein guter Christ. Ich höre Predigt, geb Almosen und bin ledig. Wie aber, wenn beim Posaunenschall du von deinen Reichtümern und ihm sollst du eine klare Rechnung geben über ewigen Tod oder ewiges Leben. Mein Sohn, es ist ein arg Ding zu sterben, doch erge noch auf ewig verderben. Auf vierzig Jahre bin ich kaum alt. Ich werde halt eins nicht mit Gewalt vor meinen irdischen Freuden schrecken. Willst du den Kopf in den Sand stecken und siehst den Tod mit? Jedermann, der mag allstundig treten an. Ich bin jung im Herzen und wohl gesund. Ich will mich freuen, meine Stund. Es wird eine andere Zeit schon kommen, wo Buß und Einkehr mir wird frommen. Das Leben flieht wie Sand dahin, doch schwer umkehrt sich dein Sinn. Frau Mutter, mir ist das Reden leid, hab schon gesagt, hab heute Zeit. Mein lieber Sohn, bin sonst allzeit gehorsam gern und dienstbereit. Mein Red ist dir verdrießlich sehr. Das macht mich doppeltkommaschwer. Mein guter Sohn, ich hab da so ein Ahnen. Kann sein, ich kann dich nicht mehr lang ermahnen. Vielleicht fall ich zur Last dir nur noch kurze Zeit. Soll ich mich bald von hier abscheiden, bleibst du mir dann allein dahin und bist mein Unberatet, ein Kind. So sag ich dir halt nur ein Wort. Sei deines Herrn Gotts eingedenkt. Was soll? Du bist ein stattlicher Mann und Frauenlieb steht dir wohl an. Doch hat denn unser Erlöser nicht, wohl wissend, woran es uns geprägt, ein Sakrament ermahnend eingesetzt, wodurch, was also unser Götz verwandelt wird und kehrt sich um, aus Wollust in ein Heiligtum, will stets in arger Zucht umtreiben und fremd und fremd die Heilige eh dir bleiben? Ja, Frau Mutter, die Rede ist mir bekannt. Hat doch dein Herz nicht umgewandt. Ja, ist halt allweil die Zeit nicht da. Und doch, der Tod schon gar so nah. Ich sag nicht ja, ich sag nicht nein. So muss ich allweg in Ängsten sein? Auch morgen ist halt noch ein Tag. Wer weiß, wer den noch sehen mag? Macht euch nicht unnütze Beschwerden, ihr seht mich schon noch ewig werden. Mein guter Sohn, für dieses Wort will ich dich segnen immerfort. Sei viel bedankt, dass mir dein Mund so schönen Vorsatz macht, und ist mir doch als ob ein Ton gar schön wie fröten und schön weinen. Die feine Worte türen ja rein. An solchen Zeichen und Gesicht ist dieser Tage mitgepricht.